leipzig von eva k ach statt du meiner jugend ich schaue dir ins gesicht erkenne die alten züge doch alter sehe ich nicht so oft kosmetisch operiert und doch in form geblieben wenn auch manch liebenswerter runzel voreilig weggerieben das antlitz meiner uni ist verwandelt ganz und gar zum glück hebt sie den finger noch so wie vor tag und jahr zuweilen suche ich im gedränge menschen mir einst hier verbunden verkenne in kipp bildern immer jedoch die ich vermeintlich gefunden ach alte stadt der jugend ich wäre so gerne wie du auf ewig jung und studentisch dabei altersweise authentisch